Hi und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Mein Name ist Viktor Navrat, ein bundesweiter Trading-Experte für profitable Trading-Strategien. Im heutigen Video geht es natürlich um das Thema, wie viel Geld kannst du mit dem Trading verdienen? Gleich nach dem Intro. Also Easy Money, a lot of money und Long-Term Money, ja. Das sind quasi die drei Möglichkeiten, viel Geld an der Börse zu verdienen. Und zwar, wenn man es falsch kombiniert, ja, dann ist es eigentlich nicht so optimal, sage ich mal. Weil wenn man Easy Money, also 1 plus 2 kombiniert, ja, also das heißt Easy Money und a lot of money, das muss ich sagen, sowas gibt es einfach nicht. Ja, du kannst nichts tun und viel Geld verdienen, ja. Das ist tatsächlich ein Märchen, was sich die Marketingleute sich ausgedacht haben, die für die CFDs-Broker arbeiten, binäre Optionen, Bitcoins und so weiter. Ja, das ist einfach ein Märchen, was dem Kunden suggeriert wird. Du kannst in kürzester Zeit mit nichts tun, richtig viel Geld verdienen. Ja. Das Ergebnis dieser Investitionsart oder der Möglichkeit des Geldes zu verdienen ist immer, ja, ein Totalverlust. Immer. Also wenn dir jemand verspricht, dass du nichts tun musst und sehr viel Geld verdienst, ja, wie gesagt, das Ergebnis dieser Unternehmung wird ein Totalverlust sein. Und das garantiere ich dir mit Brief und Siegel, denn sowas gibt es einfach nicht, ja. Eine andere Möglichkeit, Geld zu verdienen, wäre natürlich Easy Money und Long-Term Money. Das heißt 1 plus 3. Das heißt, ich will nichts dafür tun, aber trotzdem langfristig Geld verdienen. Und das ist möglich, ja, zum Beispiel mit einem Sparplan. ETF, Fonds, etc. Das heißt, ja, selbst wenn ich zum Beispiel kein Trader bin und ich möchte mich auch mit dem Trading nicht beschäftigen, gibt es aber trotzdem eine Möglichkeit für mich, mein Geld an der Börse zu investieren. Ja, und damit quasi langfristig vom Zinseszinseffekt zu profitieren. Das wäre möglich. Ja, aber wie gesagt, die Rendite bei diesem Bereich, ja, Rendite ist niedrig. Ist niedrig. Wie gesagt, wenig Risiko, ja, aber auch wenig Risiko, aber auch wenig Rendite. Ja. Und der optimale Plan, warum eigentlich ein Daytrader? Und warum sage ich, ja, wie viel Geld kann ich mit dem Trading verdienen? Insbesondere Daytrading, ja, und das ist quasi der dritte Punkt, und zwar viel Geld und langfristig Geld verdienen. Das ist das, was ich immer sage, konsistentes Trading. Ja. Das ist quasi das, worauf tatsächlich ankommt. Konsistentes Trading. Ja, das ist quasi der Schlüssel, um tatsächlich langfristig viel Geld zu verdienen. Denn als konsistenter Trader, wie ich schon gesagt habe, ETF oder Fonds, wenn du 5% bis 7% Rendite hast, bist du eigentlich schon überragend. Das ist schon das Wahnsinn, was du damit verdienen kannst, ja. Aber wenn du einmal ein konsistenter Trader geworden bist, das heißt gelernt, Geld an der Börse zu verdienen, du hast eine Strategie gelernt, du hast eine Trefferquote von über 50%, du hast mit dieser Strategie auch eine Chance-Risiko-Verhältnis von mehr als 2:1. Ja, das heißt, und du kannst es umsetzen. Das heißt, du machst Woche für Woche, setzt es um, Monat für Monat, Jahr für Jahr. Ja, und dadurch wird sich so eine bestimmte Rendite ergeben. Und zwar, ich sag mal so, zwischen ersten 4 Monaten wirst du vielleicht in der Lage sein, erstmal noch kein Geld zu machen, also +%, ja. Ab den 5. bis 9. Monat wirst du vielleicht in der Lage sein, quasi 25% zu machen. Ab dem 9. bis 12. sind schon vielleicht 50%. Ja,
und ab dem 12. bis 14. oder 15. Monat machst du 75% Rendite und von 15. bis 20. 100% Rendite. Ja, das kann alles möglich sein, weil konsistentes Trading ist eine Entwicklung. Ja. Und wenn du so überlegst, du fängst an zu traden oder generell du fängst an mit dem Trading an. In den ersten 4 Monaten, sage ich mal, lernst du, dann musst du das Programm kennenlernen, den Markt kennenlernen. Du brauchst viel Zeit für dieses Technische, das drumherum. Ja, ab dem 5. Monat quasi fängt es an, wo du die ersten vielleicht Trades schon richtig machst, wo du das erste Gewinn sammelst und so weiter. Ja, da werden noch viele Fehler passieren. Deswegen, wenn du auf ein Jahr rechnest, wird es vielleicht eine 25% Rendite sein, ja. Wenn du ab 9 Monaten bis 12 Monaten ist es vielleicht schon besser, vielleicht hast du sogar geschafft, tatsächlich mehr profitabel zu werden, sogar dein Konto zu verdoppeln. Ja, aber das ist so einfach so eine Entwicklungsstufen, die ich mal mit denen spielen möchte. Und zwar, wie du, selbst wenn du nicht überragender Trader bist, ja, wie du als konsistenter Trader tatsächlich Geld verdienen kannst. Und das möchte ich dir jetzt anhand meiner Excel-Tabelle zeigen, wie das genau funktioniert. Bis gleich. So, und hier bin ich schon mit meiner Excel-Tabelle und das ist das, was ich euch genau zeigen wollte. Könnt ihr nochmal kurz sehen, ja, wie das möglich ist, sich als konsistenter Trader tatsächlich Rendite zu verdienen, zu machen. Und zwar zeige ich den Zinseszinseffekt beim Traden. Ja, und das ist genau dieses Prinzip, was ich euch hier kurz nochmal in diesem Video zeigen möchte. Ich nehme mal kurz die Zeit hier weg. Ja, und zwar, wenn du mit dem Trading anfängst. Erster Monat, du bist vielleicht noch nicht profitabel, du machst tatsächlich vielleicht nur noch 45% Gewinn. Ja, Trade ist aber konsistent, das heißt, macht circa 40 Trades im Monat, das heißt 10 in der Woche, so 2 Trades am Tag, durchschnittlich, ja. Da bist du noch nicht profitabel tatsächlich, du gewinnst mal, du verlierst mal, CRV von 1:1, 1,5. Ja, und CRV 2:1. Da bist du schon auf jeden Fall auch, selbst mit 45% Trefferquote, ja, profitabel. Aber das ist, wie gesagt, als Anfänger ist es gar nicht mal so wichtig, weil als Anfänger heißt es, oder als konsistenter Trader heißt es, du entwickelst dich Monat für Monat. Und selbst wenn du dich für 1% monatlich nur entwickelst, ja, ändern sich die Ergebnisse selbst beim CRV von 1:1, 1,5 oder 2:1, ja, sehr schnell, sehr enorm. Und das ist Monat für Monat. Und das ist das, was ich gezeigt habe, ja. Vielleicht ersten bis Monat habt ihr 25% gemacht. Vom Geld, vom Gewinn, je nachdem, welches Konto ihr habt, ja. Danach seid ihr besser geworden, habt vielleicht sogar die Positionsgröße erhöht, ja, und dann habt ihr einfach viel mehr Geld, viel mehr Prozente zum Gewinn gemacht. Und wie sich diese Prozente nach Vorherkapital auswirken, könnt ihr das hier sehen. Und das habe ich einfach mal gezeigt, ja. Punkt 1. Ich sag mal so, was die meisten, oder wie ich es immer sage, 5.000 Euro Startkapital. Ja, gehe ich mal einfach so. Wie gesagt, Easy Money und A Lot of Money ist ein absolutes Märchen, das ist immer ein Totalverlust. Die zweite Variante war ein Sparplan, ETF-Fonds etc. Ja, ich mache da gar nichts, aber ich investiere das Geld passiv und kriege vielleicht eine 5 bis 7% Rendite. Ja, und das möchte ich kurz zeigen. 5% Rendite auf ein Jahr bezogen. Ja, wie gesagt, es gibt einen Zinseszinseffekt, aber er funktioniert einfach und leise. Ja, nach 10 Jahren hast du gerade mal 50% gemacht insgesamt. Ja, nach 20 Jahren sind schon mehr als 100%, also da hast schon dein Konto verdoppelt. Und nach 30 Jahren hast du es sogar verdreifacht. Ja, ist nicht schlecht, kann man nicht sagen. Ja, das ist auch, wie gesagt, vom Geld abhängig, weil wenn wir hier 50.000 nehmen, ja, ist es quasi, sieht schon ganz anders aus. Ja, davor war es mit 5.000 sehr wenig, aber mit 50.000, wenn du viel Geld hast, warum nicht, ja? Nach 10 Jahren hast du 27.000 Gewinn, ist nicht schlecht. Nach 20 Jahren, ja, sind es schon 120.000. Und nach 30 Jahren sind es 200.000, da hast du auch, ist schon nicht wenig Geld, was als Zinseszins nur passiv bei rauskommt, ja, wenn du einfach nur das Geld für dich arbeiten lässt, ohne dass du selber was dafür tust. Und hier kommen wir, wie gesagt, als Trader
ins Spiel. Sekunde. Hier machen wir mal wieder 5000. Einfach mal als Beispiel, sogar sagen wir mal 10.000. Ja, dann ich benutze einfach dieselben Zahlen. 5000. Und wenn du einfach nur als Trader passiv, oder was heißt passiv, du lernst ein bisschen, du tradest und du bist konsistenter Trainer, du machst, sage ich mal, 25% pro Jahr einfach nur mal Gewinn. Ja, dann hast du aber schon nach 10 Jahren 37.000. Ja, du hast das Geld fast verachtfacht. Und nicht ganz, aber fast verachtfacht, ja. Nach 20 Jahren sind es schon 346.000. Und das ist einfach nur, wenn du ein bisschen Strategie gelernt, immer wieder es umsetzt, mit sehr geringem Risiko, aber dafür konsistent, Jahr für Jahr. Ja. Und nach 30.000, wie gesagt, hast du schon 3 Millionen verdient. Das ist das Zinseszinseffekt. Warum ich das auch, das sagt Weltwunder, nenne, ist, diejenigen, die es verstanden haben, werden damit sehr viel Geld verdienen. Diejenigen, die es nicht verstanden haben, werden einfach nur abgehängt und sie fangen immer wieder bei Null an. Immer wieder bei Null an. Ja. Und das ist aber der Trick. Da sage ich mal, 25%, Warren Buffett hat über 40 Jahre lang, ja, 30% Rendite jährlich gemacht. Jetzt habe ich das zwar jetzt hier nicht, ja, aber man kann einfach sehen, welch ein großer Unterschied das ist. Ja, wie der Zinseszins einfach nur funktioniert. Man muss nicht 100, 200, 500.000% Gewinn machen, sondern es geht einfach nur darum, dass du regelmäßig Gewinn machst. Ja, das heißt, du hast eine Strategie erlernt, du hast die Fähigkeiten, es auch umzusetzen und konsistent zu bleiben. Und sei es nur, du machst 25% im Jahr, ja. Und um diese 25% einfach mal zu verdoppeln, ohne dass du mehr arbeiten musst, ja, heißt einfach nur, du verdoppelst deine Kontraktzahl von einem Kontrakt auf 2 Kontrakte und schon hast du 50% im nächsten Jahr. Für dieselbe Arbeit, für dieselbe Art der Fähigkeiten, ja, hast du einfach mal den Zinssatz verdoppelt. Ja, durch einen Klick, indem du einfach eine Positionsgröße erhöht hast. Ja, und sag ich mal, wenn du im 3. Jahr, du bist richtig passiv und hast Angst und entwickelst dich und lässt dir Zeit. Ja, sag ich mal, im 3. Jahr fügst du noch einen 3. Kontrakt. Das heißt, du hast nochmal die Positionsgröße erhöht um einen Kontrakt. Oder wenn du verdoppelt hast, dann bist du ja bei 100%. Ja, für dieselbe Art der Arbeit. Du musst nicht länger arbeiten, du musst nicht mehr traden, sondern du tust genau dieselbe Arbeit. Ein Trade, 22 Ticks, so wie es in meinen Streams zu sehen ist, aber nur mit mehr Kontrakten. Und das ist dann die Zinseszinsauswirkung. Ja, das heißt, das, was ich euch da sage oder wie ich es erlebe, warum Trading so funktioniert, ja, langfristig, ja, insbesondere langfristig. Kurzfristig ist deine Aufgabe, profitabel zu werden. Das heißt, die Strategie zu lernen, die Regeln zu lernen und sich an die Regeln zu halten. Das ist das, was du als Trader persönlich nur ändern kannst und ausführen kannst täglich. Den Rest kannst du nicht ausführen, sondern den Rest macht für dich der Zinseszins. Ja? Und hier kannst du einfach mal sehen, was, wenn du das 10 Jahre, wenn du ein konsistenter Trader geworden bist, mit einem Startkapital von 5.000 Euro, ja, das kann ich schon mit 50% jährlich Rendite, ja, bei 75% und bei 100%. Ja, und das ist das, was ich meine. Long-term Money. Ja, viel Geld und langfristig. Weil kurzfristig und viel Geld ist ein Fake, ist ein Märchen. Funktioniert nicht. Ja, und das ist genau derselbe Grund, wie du von 100% auf 200 machst. Wenn du konsistent geworden bist, wenn du Fähigkeiten hast, ja, wenn du weißt, dass du schon 1000 Trades gemacht hast und du hast in diesem Jahr 50% erzielt oder 100% erzielt. Ja, und du weißt, bei 1000 Trades kann es kein Zufall sein. Und dann einfach vertraust du auf deine Fähigkeiten, du erhöhst einfach die Positionsgröße. Ja, oder verdoppelst sie. Und dann hast du auch gleichzeitig deinen Umsatz verdoppelt. Und das ist, wie gesagt, der Schlüssel, wie der Zinseszinseffekt für dich als Trader funktioniert. Ja, und wie gesagt, das ist nur mit 5000. Aber es gibt ja noch von uns Leute, die ja ein bisschen mehr Geld zu Beginn haben.
Ja, so wie 50.000. Und da sieht schon ganz anders aus, ne? Selbst wenn du 25% hast, wenn du das mit einem geringsten Risiko tradest, ja, hast schon 12.000 verdienen, kannst dir quasi monatlich rein theoretisch 1.000 auszahlen lassen. Ja. Bei 50% im Jahr, wie gesagt, kannst du dir 1.000er jedes Mal auszahlen lassen, oder 2.000 sogar würde auch reichen. Und dein Konto würde minimal wachsen. 75%. Ja, ist so ähnlich, also auf jeden Fall mehr. Ja, und beim 100%igen Kontozuwachs. Aber wie gesagt, das ist das Ziel, wohin man eigentlich kommen muss. Man fängt hier an und das ist die erste Stufe, die man erreichen muss. Wenn du zum Beispiel 100 Trades gemacht hast, ja, wo bin ich, wie gut bin ich mit der Strategie umsetzen, wie gut bin ich, ja, als Trader. Meine Fähigkeiten, wie habe ich es verstanden, wie kann ich es umsetzen. Wenn du in diesem Bereich angekommen bist, dass du auf jeden Fall Woche für Woche schon mal Gewinn hast, selbst wenn es kleine Gewinne sind, aber dafür konsistent. Ja, das heißt Woche für Woche. Und du kannst dir diese Zahl sehen. Da kannst du dir einfach mal nach 1, 2, 3 Monaten die Positionshöhe erhöhen. Und selbst für dieselbe Leistung, ja, von einem Kontrakt auf 2 Kontrakt hast du deinen Einsatz verdoppelt, auch deinen Umsatz verdoppelt, dein Gewinn und Verlust verdoppelt. Ja, und so weiter. Und so gehst du Jahr für Jahr und steigerst deine Rendite von wenig auf sehr viel. Und das nur einmal dadurch, ja, weil du quasi einmal eine Fähigkeit gelernt hast, die dich dein Leben lang, dich mit Geld versorgt. Und deswegen, wie gesagt, warum ist auch für mich leicht unverständlich, ja, warum es die meisten tatsächlich wollen, Easy Money, also kurzfristig, ohne nichts zu tun, viel Geld verdienen, ja, und unterschätzen dabei, wie der Zinseszinseffekt funktioniert. Weil aus meiner Sicht, ja, lohnt sich jede Aufgabe oder jede Betätigung, jede Herausforderung, ja, einmal das Trading zu erlernen, zu verstehen und um ein konsistenter Trader zu werden. Weil wenn man es einmal geschafft hat, auch wenn es vielleicht nicht sofort klappt und man ein paar Mal scheitert, ja, finde ich, darf man einfach dabei nicht aufgeben, weil wenn man es einmal gemeistert hat, ja, ist es ein Schlüssel zur Freiheit. Ja. Freiheit. Wenn man es einmal verstanden hat, wenn man es einmal gelernt hat, ja, wie gesagt, ist es meiner Meinung nach der Weg zur Freiheit. Das ist das, was ich euch sagen wollte. Wie gesagt, Easy Money, a lot of money ist ein Märchen. Ja, bündelt immer in einem Totalverlust, funktioniert nicht. Ist eine Erfindung der Marketing-Leute, ja, um dir bestimmte Produkte einfach zu verkaufen. Ja, das heißt, nur die andere Seite profitiert an dir. Du hast in jedem Fall immer einen Totalverlust bei diesen Angeboten, ja. Bei Easy Money und Long Term Money, das heißt, wo du nichts tust, aber trotzdem langfristig Geld verdienst, ja, wie gesagt, kann es sein, dass du auch da Geld verlierst. Es gibt auch ein Risiko, zwar ein geringes Risiko, aber wie gesagt, die Rendite dabei ist sehr gering. Bei 5% habe ich schon sehr hoch geschätzt. Ja, ich weiß nicht, wo es aktuell ist, ja, aber jetzt vielleicht 1, 2, 3%. Aber der absolute Königsweg ist es, ja, und das ist für mich, wo es sich eigentlich für jeden Menschen lohnen müsste, ja, a lot of money, also viel Geld zu verdienen, aber langfristig. Und langfristig, ja, warum ich das sage, ist immer, weil der Zinseszinseffekt dafür sorgt, dass du sehr viel Geld verdienst. Ja, am Anfang musst du nur, wie gesagt, eine Sache meistern, und zwar konsistenter Trader werden. Wenn du das geschafft hast, wie gesagt, hast du einen Schlüssel, ja, zur Freiheit. Also den Schlüssel zur Freiheit. Ich hoffe, ihr habt es verstanden, ja, wie das funktioniert und wie viel Geld man mit dem Trading tatsächlich verdienen kann. Das wollte ich euch kurz zeigen. Wie gesagt, das hängt natürlich, wie ich schon am Anfang gesagt habe, von den Fähigkeiten und dem Startkapital, wie ich es auch gerade in der Zinseszinstabelle präsentiert habe.
Ja, aber selbst mit einem kleinen Konto, aber mit deinen Fähigkeiten, die du entwickelt hast, ist es möglich, mit Zeit, also längerfristig, sehr viel Geld zu verdienen. Mehr als man es je mit einer vernünftigen Arbeit im Leben schaffen würde. In diesem Sinne bedanke ich mich natürlich fürs Zuschauen. Wenn es dir das Video gefallen hat, lass einen Daumen hoch, lass mich auch in den Kommentaren wissen, ob es dir gefallen hat und falls ich was vergessen habe, wie kann ich es ergänzen, ja, oder ob du dem zustimmst oder nicht und in welchen diesen Bereichen befindest du dich, 1, 2 oder 3. Und wenn du schon ein Trader bist, der länger als 5 Monate tradet und der noch nicht profitabel ist, ja, dann achte mal drauf oder vergleiche dich mal, ob du nicht den ersten Weg gewählt hast, Easy Money und ein Lot of Money, ja, gewählt hast, weil wie gesagt, das funktioniert einfach nie, ja. Wenn du was anderes gewählt hast, wenn du Lot of Money und Long Term Money gewählt hast, ja, das noch nicht funktioniert, dann lass uns zusammen telefonieren. Dann zeige ich dir auf jeden Fall mit einer Anleitung, ja, wenn wir im Strategiegespräch miteinander gesprochen haben, beim kurzen Telefongespräch, wie gesagt, kann ich dir eine Strategie zeigen, wie du vom Punkt A, da wo du gerade aktuell bist, ob du erfahren bist oder nicht, spielt keine Rolle, ja, wie du aus diesem Punkt, wo du gerade bist, zu deinem finanziellen Ziel, was du vorhast, in einer bestimmten Zeit erreichst auch, ja, dass du auch die konsistenten Fähigkeiten als Trader entwickelst, ja, und wie du einfach von A nach B kommst. Ja, das, was du vielleicht mit dem ersten Jahr oder seit Monaten nicht schaffst, profitabel zu werden, genau das möchte ich mit dir in meinem Strategiegespräch dir erläutern, wie ich es mache, wie ich es gemacht habe und wie es bei, sage ich mal, fast allen Menschen, die sich dafür wirklich interessieren und durchhalten, es ebenfalls erreichen können. Ja, wie gesagt, lass einen Daumen hoch, abonniere den Kanal, aktiviere die Glocke, kommentiere das Video, je nachdem, was du wissen möchtest. Ja. Und wenn du ein konsistenter Trader willst, wie gesagt, warte nicht, zögere nicht. Ja, vereinbare mit mir ein Strategiegespräch und ich zeige dir eine Strategie, wie du von A, wo du aktuell bist, nach B zu deiner finanziellen Freiheit kommst. Mach's gut, bis dann. Bye bye. Ciao, ciao.